Da sind wir wieder. Ja, wir spielen ein bisschen Outerworlds. Nicht lange, aber ein bisschen. Aber einfach Bock. Gestern gefiel mir das sehr gut. Da sind wir wieder. Gestern gefiel mir das Spiel eigentlich ganz gut. Ich habe ja gestern das angezockt gemacht und dann heute noch mal ein Stückchen weiter, um sich ein genaues Bild zu geben. Und da wollen wir ja nicht, dass wir das hier irgendwie und so, ne? So, der Erdenrat katalogisiert Bewohner des Sterns und kauft die Nutzrechte für den dann kann man die meisten für bezahlen. So, was hatten wir? Wir müssen Gelder eintreiben, so wie ich das verstanden habe, aber wir können ja mal, eigentlich habe ich hier gar nichts erkundet. Ich habe hier einfach nur mal so, vielleicht sollte man mal sich alles so ein bisschen genauer angucken. Hier irgendwas zoomt doch hier rum, oder? Ach so, okay, das darf ich nicht machen, weil das bringt mich immer eine Gesundheitsdienst weiter weg. Ist eine Kiste. Okay, das hilft mir nicht weiter. Aber da ist eine Kiste. Okay, man muss also wirklich hier durch die Gegend watscheln und sagen, hallo, da ist was für uns. Guck mal, wie geil das hier aussieht, ne? Hier ist das Meer. Das Rote Meer. Oh, wenn ich da runterfall, bin ich tot. So kann ich gar nicht, da sind so Striche dran. Guck mal. Gut, hier ist nicht viel weiter. Hier ist nicht viel weiter, hier ist nicht viel mehr. Da hinten war eine Kiste, da kann ich natürlich nicht ran, weil ich die richtigen Dings-Module nicht habe. Da hier haben wir auch noch eine Kiste, sehr wahrscheinlich. Ja. Okay, leichte Munition, halt. Guck mal, hat sich doch gelohnt, die Runde. Oder die jetzt alle mitgenommen? Ja, wunderbar. Also, auch hier gilt, alles abgrasen, alles angucken, nichts auslassen. Wer weiß, wofür es gut ist. Du hast schön gemacht, ne? Kann man nicht anders sagen, oder? Mal ehrlich. Mal herrlich. Guck mal hier. Was genau aussieht. Wie damals in den... Da oben kann man, glaube ich, auch hoch, oder? Du kannst jetzt von deinem Schiff aus folgenden Orten reisen. Landeplatz von... Ah, guck mal hier. Weil ich den Landeplatz besucht habe, kann ich jetzt hier auch... Ah, wer ist er hier? Hallo? Computer? Computer sagt nein. Ah, so, was haben wir hier noch? Jetzt kann noch bestimmt irgendwo was versteckt. Das sag ich doch. Okay, hier kann ich aber auch nichts abgreifen. Da ist auch noch so ein Behälter. Also ich muss auf jeden Fall Sachen fürs Dings da Bums da besorgen. Na, wie heißt es denn? Zum End und so. Ihr wisst, was ich meine. Ach, das war der Waffenwechsel nochmal. Oh, was ist ein Verkaufsautomat? Verkaufsautomat? Verkaufsautomaten. Verkaufsautomaten bieten eine größere Anzahl an kaufbaren Gegenständen, überwiegend von gleichen Konzernen. Aber eine Hackerfertigkeit von 20 kannst du auch Gegenstände an Verkaufsautomaten verkaufen. Zugriffsbeschränkte Gegenstände können gekauft werden, wenn sie über einen ausreichenden Ruf bei der passenden Fraktion. Okay. So, dann kann ich kaufen zum Beispiel schwere Munition. Könnte ich kaufen. Ah, hier steht dann alles, was drin. Deine Bits. Ich habe 103 minus 10, dann hätte ich noch 143. Boah, ja, eine Knarre kann ich kaufen, Leute. Waffen kann man kaufen. Blatt. Ein Werkzeug, um Schlösser zu knacken. Aber Makzab, Fernkampfwaffenmod. Rüstungsmod. Panzerung erhöht den Rüstungswert von Körperpanzerung. Könnte ich mal inspizieren? Sieht toll aus. Guck mal. Also wenn ich das kaufen würde für 38. Achso, das kostet 600.
Okay, das war also nicht sehr erfolgreich. Jetzt gehen wir hier nochmal gucken, was der so für uns hat. Hier haben wir eine Werkbank entdeckt. Aber ich denke mal, hier drin kann ich wieder nur stehlen. Selbst den Mülleimer kann ich nur stehlen. Ja, also hier kann ich nichts machen. Wir gehen unserem Auftrag nach. Wir holen uns jetzt den nächsten Auftrag rein. Dafür müssen wir jetzt erstmal hier rein, denke ich. Und uns die Sache hier an. Ne? Ist ja nicht so, als könnten wir nicht. Beim Schleichen zeigt dir deine Hand. Ihre erleiden zusätzlich Schaden durch Plasmaangriff. Roboter-Einheiten erleiden zusätzlich Schaden durch Schock an. Okay. Achso, den einen Roboter muss ich auch noch erledigen. Spacers Choice. Rüstung reduzieren den Schaden jeder eingeschlagenen Kugel und sonstigen Angriff. Wenn du merkst, dass schnelle Angriffe wirkungslos bleiben, probiere eine andere Waffe. So, wieder 600 Erfahrung. Hier kann ich jetzt natürlich erstmal gucken. You're safer inside the walls. Okay, hinter den Mauern bin ich sicher, dann kann ich ja mal die Dings wegpacken hier, denke ich mal, die Waffen. Sieht auf jeden Fall interessant aus hier. So, wir haben 84 Meter in diese Richtung. I'm sorry, I'll just be a minute. You had a minute. Next one comes out of your pay. Ease off the threats, friend. I'm going. Boss's orders. We all got quotas to make. Okay. Hey, Konzernwaffe. Ach komm mal, wir gehen hier mal mit rein. Schau mal, also der sollte ja hier arbeiten, so viel wie ich weiß. Verkaufsautomat entdeckt, der nächste. Ah, guck mal, instinktiv bin ich gleich richtig gegangen. Warum nimmt er jetzt die Waffe? Whatever. Make it quick, Tenderfoot. I'm busy. Okay. Shit. Silas still on about that. Here, take the fees. I'd appreciate it if you didn't tell Reed I was late on my payment. Because they're not my fees and not my gravesite. Guy I worked with shot himself. I paid the bill. If you're not familiar with board law, you ought to be. Law requires delinquent gravesite fees to be paid by the deceased party's closest living relative, which meant me. Okay. Shame, though. Eugene was a good worker. Woke up one morning and put a round through his upper story. Can't imagine why. Okay. Kid was doing all right at his desk. We all thought he was an upstanding receptionist. Just between the two of us, I'm pretty shocked his weapon didn't misfire. Spacer's choice handguns aren't the most reliable. Eugene wasn't family. Yeah, I was the closest living person relative to his body at time of death. I'm the one who found him, you see, so I pay the fines. Super. Suicide's a crime. The legal term is irreparable damage to company property. What Eugene did to himself was vandalism. I'm plenty serious. In fact, I'm a little upset Eugene didn't think things through. In other words, Edgewater would have been penalized pretty hard. Whatever Eugene was worth as an asset, we would have had to pay out of pocket to Spacer's choice. Well, excuse you. I'll have you know, Eugene was an asset to us all. May his atoms be commended to the law.
All I know is Silas asked me for Eugene's gravesite fees, which means he was approved for burial, which means his papers went through, which means the town's in the clear. I'm just glad to put this whole ugly affair behind me. Eugene can rest his bones in peace, and the rest of us can get on with our own lives. Okay. Sehr gut. Okay, dann wieder raus hier und ab zur nächsten Gruppe. Also bis jetzt lief das ja sehr human. Oder was? Hier sind wir reingekommen, glaube ich, ne? Oder? 54 Meter bis zur nächsten Abteilung. Habe ich jetzt die Waffe wieder genommen? Keine Ahnung. Lass mal an hier, wo wir hier sind. Okay, was gibt's hier? Tür? Ah, eine Tür, oder? Ist auf jeden Fall nichts zu holen, wie es aussieht. So, der ist in der Kneipe. Special Choice Kantine, okay. Nicht Kneipe, sondern Kantine. Yes, Mr. Thompson. I'm fine, Mr. Thompson. Never been healthier. Whoa, did Mr. Thompson send you? Well, you tell Mr. Thompson I'll be right at my post. Tomorrow. Bright and early tomorrow. Because I'm definitely not plagued. As spry as a spring chicken. That's old Abernathy. And what are you doing here? Visiting? Well, let me give you the grand tour. This here's my domicile, and there's the door. Okay. What? No. I mean, I might be. That depends on who's asking. Silas knows, doesn't he? That's why he sent you. That's why he wants me to pay up. He knows. Uh-huh. Sounds like he's already told you. You may as well hear it from me. I'm dying. I'm not long for this world. The date of my expiration is fast approaching, and soon I shall be ushered through the great cannery in the skies. It's plague. Has to be. Silas knows. He knows I got one foot in my grave, and now he wants to charge me for the other one. I'll pay your fees. I don't want any trouble from Silas. But if you could see a way to freelancing for me, I could really use the help. There's a cache of anthracillin tucked away in the old community center. Powerful stuff. Stronger than what we got, anyway. I need you to break in, nab that medicine, and bring it back to me. I'll do what I can. I tried medicating myself with adrenatime. Didn't do much for me, as far as I can tell. Anyway, I can't just buy medicine. Distribution of medicine is strictly prohibited to any workers beneath the acceptable margin of health. Company policy. Konzernfortschritt. More like the company won't treat me because I'm not healthy enough. You will not find any guards within sight of that old place. Marauders, on the other hand. I have it on good authority. There's a gang of them squatting there. I advise stepping softly. So you'll do it then? Ja, machen wir mal. You oblige me with your haste. I think I feel the plague spreading. Oh, law, it's in my spleen now. I can feel it. Just keep your head down when you're in there. Marauders have taken over. Probably tracking mud all over the archives. I know that, but I got nobody else to turn to. Okay, wir müssen Reed für would den have wrote me Einbruch. up. Constable would have locked me up and wrote me up. Could have gone to see the good vicar, but I never did find my courage.
Okay, wir haben wieder einen neuen Auftrag. Das You're heißt, making a das ist mistake auch... working for Abernathy. Wish we had some better rations. Just the way it goes, I suppose. Okay, jetzt holen wir uns erstmal den letzten ran. Damit wir diesen Auftrag erledigt haben. Please don't touch anything. Your hands are probably crawling with germs. Physical hygiene recapitulates moral hygiene. Cleanliness is next to lawfulness. Ja, natürlich. No, thank you. That's quite all right. I've seen enough body parts in my line of work. I'm Conrad. You will report to me if your hair fails to meet Spacer's Choice aesthetic standards. You will also report to me in the event of Das your ist death, alles geregelt von der whereupon Firma. I will clean and prepare your remains for interment. Ah, gravesite fees. Silas and I had talked about this at length. I thought I'd made it clear my pecuniary situation precludes the necessary restitutions. As broke as pie crust, friend. Bidless, indigent, destitute. I simply cannot afford it. I am a blemish on the prosperity of our fair settlement. When I expire, I expect Silas to toss my body into a ditch. Thank you, no. I despise the cereals. Tell Silas I can't afford to pay, and that I fully expect to have my medical rights revoked for this dereliction. With my apologies. Some time ago, I fell ill with the plague. By the grace of the law, and through my own hard work, I'd proven worthy of treatment. Okay. Frankly, I don't imagine I'll earn that right a second time. The barber work hasn't been profitable, you see. I've had to keep this old place running with my own savings. Not a bad idea. But I'd need some kind of collateral. My pair of lucky clippers! No, that won't do. Your idea intrigues me, but I'm afraid I don't have anything to give Silas. I'm open to suggestions. Much obliged. So. Nicht ja was. Oh, gucken, vielleicht finden wir ja was, was wir ihm anbieten. Rezeptionist hat sich entschlossen, das ist schlecht. Die Firma muss das so sehen, wie es ist. Zerstörung von Space Shores Firmeneigentum. Eugen war eine Aktivperson und irgendwer muss dann eine Leistungsgebühr bezahlen. Also dachte ich mir, er verkauft seine Zähne. Eugen hat ein komplettes Satz Goldzähne, Familienbestücke oder Dings. Du musst dich um den Leichnam, oder? Nimm dir etwas Zeit und hol sie da raus. Wir verhökern die Zähne still und heimlich, zahlen mit den Bits die Leichengebühr und niemand muss sich das erfahren. Sagst du dazu, schreibe nicht zurück, rede am besten gar nicht mit mir. Philipp. Okay.
Auftrag ist aktualisiert worden. Dann gucken wir mal ins Tagebuch. So. Konrad ist in einer der die Grabgewöhnung, die das einschreiben sollst. Der Betreiber von seiner Konrad meinte, er könne die aber nicht leisten. Du sollst sie vielleicht Silas erzählen. Das solltest du vielleicht Silas erzählen. Du hast eine notierte Bild an Konrad gefunden. Vielleicht könntest du die darauf enthalten, um Konrad dazu zu bringen, seine Grabgebühren. Okay. Wollen wir mal fragen. What can I do for you? Ja, ich werde dir die Ohren lang sein. You know about Eugene? How? Then, you know Phyllis suggested selling off Eugene's gold teeth. I didn't approve of the idea then, and I don't approve of it now. Eugene's golden teeth were a family heirloom, representing 3 generations of poor dental hygiene. He took them to his grave. That's unthinkable. Eugene's body and all rare earth minerals contained therein are solely the property of Spacer's choice. I can't ask Silas to dig up a man's body and pry a few teeth loose from his jaw just to pay my bills. Can I? Yes, I suppose I must. Here you are. Gravesite papers affixed with my signature and an IOU. Eugene was not a suicide. He put a bullet in his brain, yes, but that's largely a technicality. I was the one who prepared Eugene's body for interment. I discovered symptoms of the plague on his corpse, and I discovered medicine in his pocket. Lots of medicine. Eugene overdosed on adrenatime, which is known to cause psychosis and paranoia as possible side effects. The paranoia drove him to take his own life. Okay, hat Drogen genommen. We can all thank our lucky stars that young Eugene was hopped up on medication and suffered its predictable side effect. I included it all in my official report. I'd like to think I saved Edgewater a great deal of money. We never could have paid the fines associated with a suicide. Okay, das ist ja auch nett, ne? So, das Geld haben wir auch. Nachdem wir jetzt das Geld haben, müssen wir jetzt mal gucken, dass wir erstmal diesen Auftrag abschließen, denke ich. Oder? Wo war denn nochmal? Okay. Da war das. Okay. So, was haben wir denn? So, das haben wir eingetrieben, das haben wir eingetrieben. Du hast die Grabgebühren für Bewohner, kehre zu Silas zurück. Okay, das machen wir als erstes. Weil wir haben ja jetzt einen Auftrag erfüllt. Ein Auftrag erfüllt ist schon mal eine gute Geschichte, finde ich. Okay. Hier oben gibt es Thunfisch. Müsste nicht Thunfisch. So, da ist sie das. Komm her, Jung. Geben wir jetzt mal die Info hier. Fancy threads. That some kind of hibernation suit? You run into any trouble? Reliable work from a freelancer. That's gonna take some getting used to. And I'll buy you a drink sometime. Suppose you've earned it. One good turn deserves another. Mm-hmm. Abernathy was sick? With the plague?
That's disgusting. I shook hands with the guy. What? No. If I knew he was sick, I would have had him reported. I needed his fees because of his name. A for Abernathy. He was at the top of my list, you see? Yeah? The colony ship? Are you talking about that old rumor? Some great big starship packed full of colonists what got lost in the aether never to be found again? Ain't heard that one since I was but a stripling. Can't say it was terribly convincing far as rumors go. There a reason you asking? All right, easy now. No need to get your hackles up. Maybe you've been out in the sun too long. Why don't you head over to the cantina? Get yourself some zero-G brew. It's a brew that's good for what ails you. Look, I don't know what's got you caterwauling about hope this and colony that, but you need to stop, or there's gonna be trouble. Trouble's in the asking. Or don't much care for folk running their mouths, spreading hoaxes and the like. Frankly, neither do I. Mhm. Something I can do for you? Yeah? What about him? Well, yeah. It's what I'm contractually obligated to do. What's this about? Yeah. Funny thing, Eugene's body ain't where it's supposed to be. The night we was supposed to commend his body to the earth, I had his grave all dug up and ready, right? And so I thought, I'll just rest my eyes a bit. When I woke up, his body was gone. Spirited away. Vanished. Spirited away. The footprints nearby suggested that Eugene was stolen by marauders. Or he rose from the dead. Let me know if you find anything. Okay, so, was müssen wir jetzt machen? Jetzt? Mein Ruf hat sich also auf jeden Fall verändert. Gut, das heißt, wir müssen mal gucken. Im Tagebuch. Achso. Morgen, jetzt und immer zu Berge die Arzneimittel. Okay, ich muss an Energieräder. Okay, wir müssen auf jeden Fall Red Thompson finden. Wir können jetzt erstmal kümmern wir uns um die Roboterschwimmen. Okay, den machen wir als nächstes. Okay, der ist da ganz am anderen Ende. Wie komme ich da hin? Da muss ich sehr wahrscheinlich hier komplett rumlaufen. Okay, wieder 100 Punkte. Oh, hier sind lauter Gräber, die sind beleuchtet. Oh, hier ist auch noch was. Ring. Unauffälliger Metallring, ein kleiner Metallring für Finger gedacht, aber Personen mit großen Zehen können. Okay, nehmen wir mit. Wir sind hier außerhalb der Stadt, deshalb würde ich mal sagen, wie war nochmal das Springen? Okay. Gehen wir mal außen rum. Wir sind 130 Meter davon entfernt von diesem Roboter. Den wollen wir mal kalt machen. Müssen wir mal gucken, wie wir hier zur Rande kommen. Noch weiter außen rum.
Hier kann ich vielleicht durchgehen. Gut aus. Da ist noch eine Kiste. Roboterspeer, 80 Meter. Ja, wie kann ich mich nochmal ducken hier? Eis? Nee. Doch, Eis. Na guck, hier läuft wieder die kleinen Dinger rum. Versuchen uns natürlich erstmal anzuschleichen. Im Namen der Menschheit natürlich. Oh, guck mal, hier auch wieder eine Kiste. Energiezelle. Coole Sache. Finde ich gut, wenn man mal ab und zu was findet, finde ich das immer cool. Schrottplatz endlich. Das ist Schrottplatz, okay. Oh, die sieht recht gut. Kampfboden, nicht gut. Plündern? Nein, da ist nichts drin. Beschädigt. Hat er nicht auf mich zu spießen? Searching for repair bay. Error. Navigation systems failed. Unable to comply. Damage to navigation systems detected. Attempting to return to designated repair bay. Error. Navigation systems failed. Navigation systems have determined this location as Spacer's Choice, designated mechanical repair bay. Attempting to misdirect or confuse a Spacer's Choice mechanical is a punishable offense. Please report yourself to your supervisor. Mhm. Was ist, wenn ich den jetzt erledige? Das ist jetzt die Frage, was mache ich? Ich schieße ihn oder nicht? Erstmal plündere ich hier alles. Mission. Also ich brauche Technik 30, um ihn zu reparieren. Oh gut. Okay. Cool. Aber dich gefunden habt hier. Immer, oder? Das Teil funktioniert ja hier echt gut, hier die Sucherei. Armreif habe ich jetzt nicht gelesen, aber ist auch nicht so wichtig. So, das war hier, das war da. Jetzt gehen wir nochmal darum. Vielleicht haben wir noch was bei hier. Ich möchte nicht mehr schießen.
Ich weiß nicht, ob wir damit jetzt was machen sollen oder ob wir den umschießen sollen. Speichern das jetzt erst nochmal. Schießen jetzt einfach mal raus. Okay, haben wir auf jeden Fall das Ding erledigt. Punkte hat das gegeben. Fertigkeitspunkte verfügbar. Also ich kann hier verfügbar zählen. Ich kann nicht immer alles. Ein Wissenschaftler ist auf Stufe 0, 5 Chlor. Effektiver Fertigkeitswert. So, jetzt müssen wir mal eben lesen. Das hilft ja nur alles nichts. Ne? Tech-Fertigkeiten verbessern dein Wissen über Körper, Werkzeuge und das Universum. Jeder Punkt bei Tech erhöht die Fertigkeit Medizin, Technik, Wissenschaft bis zu einem Maximum von 50. Okay, wenn ich hier einen Punkt reinsetze, wenn ich jetzt hier einen Punkt reinsetze, okay, hier kann ich einen reinsetzen. Dialoge müssen auf jeden Fall sind wichtig. Überzeugen, Lügen, Einschüchterung. Ach so, das sind sehr wahrscheinlich die grünen Punkte, wenn da Mods noch drauf sind. So, jetzt gehen wir mal hier auf 20 und hier gehen wir auch auf. Hier setzen wir auch noch mal ein. Ahnung ist ja schon ziemlich hoch. Verteidigung habe ich natürlich sehr wenig. Fernkampf sind Handfeuerwaffen. So, das Nahkampfwaffen. Ob ich die jetzt erhöht habe, weiß ich auch nicht. Fernkampf, Handfeuerwaffen. Ja, auf jeden Fall nehmen wir die auch mit ins Programm hier. Aber ich bin immer noch sehr auf Dings. So, was haben wir jetzt? Haben wir noch Vorteile? Erzeugt, anwenden. Nach Bestätigung, ja. So. Vorteile. Haben wir noch einen Vorteilspunkt? Verfügbare Vorteile keine. Details. Ruf. So, Ruf. Neutral. Schlecht. Gut. Hier haben wir Spacer Choice, ist der Laden, der alles reguliert. Beim Vorstand, Groundbreaker, keine Ahnung. Da haben wir noch nichts mit zu tun. Stärke hoch, Geschicklichkeit durchschnittlich, Intelligenz gut. Achso, das sind die Dinger, die ich vorher hatte. Okay, Inventar. Ja, das weiß ich noch nicht genau, wie ich das hier bessern kann. Achso, nein. Es war an der Werkbank, wo ich das, also reparieren konnte ich hier, ne? Kernkraftwagen-Magazin ändert die Schadenstyp der Waffe auf Schock. Für Roboter. Okay, ich kann dann eine auf Schock machen. Okay. Wie ich die einsetzen kann, weiß ich noch nicht genau, aber es geht auf jeden Fall weiter. So, jetzt müssen wir zurück zu was haben wir jetzt? Zu dem anderen Typen. Können wir da außen rum? Hier ist eine Straße, ja. Dann komme ich wieder zu. Ja, hier komme ich wieder zu dem Verladeplatz bzw. zu dem Landepunkt. Leuchtet hier ein Blümchen. So. Hier war nichts. Gut. Bei dem sind wir jetzt.
Waffe weg. Und reden mal mit dem. Boah, er bleibt da stehen. Oh, gefährliche Sache, ne? Bring us honor, soldier. You beat that scout to scrap with its own legs? Pulled its optic cables out its head case? Actually, don't tell me. Rather use my imagination. You're a passing fair soldier, I will confess. But you are one, and the enemy is legion. What you need is an equalizer, a weapon to strike fear in their cold, mechanical hearts. Cantina, lavatory, behind one of the toilets. That's where I've kept it hidden all these years. Sharp, ain't it? The lavatory is the very last place a mechanical has need to enter. On the double, soldier. Don't want the bartender poking around in there with a mop. Jetzt versuche ich nochmal hier die Werkbank zu benutzen. Oder ja mal, ne? So, hier ist Waffenmodifikation. Meine Modifikation zu installieren werde zuerst das Bankengegenstand und die gewünschte Modifikation, zum Beispiel Visier oder das Magazin, dann bestimmt den zu installierenden Mod und warum du hast keine Ausrüstung. Mods können die Anwendung nicht wieder entfernt werden, also modifizieren nur Lieblingsausrüstung. Aha, okay. Ja, ist denn das, was ich... So. So wird daraus eine Schockwaffe. Okay. Okay, da kann man also jetzt eine Schockwaffe machen. Frage, bringt das was? Wir machen das einfach mal. Ich weiß nicht, ob das was bringt, Leute. Handtipp Schaume. Zweihand-Nahkampfwaffe. Kann ich den nicht? Ach, da gibt es gar keine Mod für. Ah, guck mal, da gibt's. Da kann ich jetzt. Der hat jetzt. Ah, guck mal. Was hat denn die Waffe jetzt? Spezialeffekt Bluten. Ah. Ich glaube, ich warte mal mit dem Mond noch ein bisschen. Erstmal gucken wir, dass wir jetzt hier unsere Aufträge erfüllen. Die Waffe holen. Ja, das ist auf jeden Fall interessant. Muss man einfach so sehen. Dementsprechend ist es natürlich auch nicht ganz so einfach. Niveau. Ludwigsbündel irgendwo hinter der Wonder if Kantine. the plague's ever gonna pass.
Hier war der Eingang von der Kantine, kann ich mich daran erinnern. Oh, jetzt ist eine ganz neue. Nicht Kantine, das ist was anderes. You read the latest report? Making our quotas. Finde Ludwigs Geheimwaffe, okay. Zack, haben wir gefunden. Wir reden gar nicht mit denen, wir hauen gleich wieder ab, damit wir hier nicht Gefahr laufen, einen am Deckel zu kriegen. Was der Bauer nicht weiß, macht uns nicht heiß. Wir gehen wieder zurück. Oder? Hat der immer die Waffe? Okay, wir müssen wieder außen rum. Ich weiß nicht, warum er mich hier erst rausgejagt hat. Aber ist geil gemacht, ne? Schöne Grafik hier, schöne. Also nicht aufwendig, aber stimmig. Ich hoffe, ihr wisst, was ich meine. Es ist halt mal eine stimmige Grafik. Schön aus, ist nicht übermäßig detailliert, aber schön. So, Mr. Ludwig, Vollpfosten, hier bin ich. Bring us honor, soldier. Feast your eyes, soldier. This here is a genuine Spacer's Choice injury customizing unit, designed to deliver a lethal blast of electrical discharge. I call it the Hand of the Law. You ever want to see a mechanical flailing around like a grounded fish? You stick a couple thousand volts in its guts. With compliments from old Ludwig. There's a workbench right through this door. Attach that unit to your favorite weapon and go forth into glorious battle. Time's come for you to journey down into the black heart of the enemy's camp. I'm talking about the old geothermal plant. Unfortunately, the old plant lies outside my board-given jurisdiction. You'll need to get a passcode from the boss, Reed Thompson. Ah, this ist der, den muss ich down. I need you to get us the brain of a mechanical. Well, not exactly a brain. Anatomically speaking, what we're looking for is a logic module. There's the rub. If a mechanical breaks down, the logic module fries. So you can't rip one out of its corpse. You're going to have to find an intact model somehow. Don't tell anyone, all right? I've got a contact. A real expert in the inner workings of the automaton. We are going to rip those mechanical secrets right out of their circuits. Well, excuse me. What I meant was I'm going to get a contact. Ah, Didn't know I had to be all prissy about my grammar around you. If you die horribly, I will pour out a can of 0G to your memory. Gut. So, ich soll also hier hingehen und irgendwas an meinen Links da rumzumachen.
Achso, das ist das elektrische. Da habe ich zwei von. Machen wir mal. Dieser Mod ist bereits verbaut. Okay. Ja, ist klar. Also habe ich jetzt eine Waffe. Mal. Eine Waffe. Nahkampfwaffe. Rotflinte. Das Ding mal weg. Dann machen wir den mal auf 4. Elektroschock. Wer weiß, wofür ich den brauche. So, aber wir brauchen eine Zugangsberechtigung, soweit ich das gelesen habe. Ludwig möchte, dass du Geometrie was eine wichtige Mission erhältst, aber ganz so dann benutzt du das Passwort von Red Thompson, dem Anführer der Dings. Okay. Dann machen wir jetzt mal den Red Thompson, den müssen wir sowieso suchen. Da gehen wir erstmal als erstes hin. Wir suchen Ready Thompson. Oh, schön. Die Bilder sind auch cool, ne? Matti Villa examiniert. Examiniert. Also auseinandergenommen. Offengelegt. Oder so. Offengelegt. Offengelegt. So. Aber immer, dass er immer diese Waffe raushält. Ne? So, wir gehen auf jeden Fall zu dem Typen. Zu dem Boss von dem Ganzen. Der ist nämlich hier drin, irgendwo. So, wo bist du, Boss? Hier ist er. Toll, jetzt schießen wir durch die Decke, Leute. The grease monkey, Argo? I'm sorry, Mr. Thompson, sir. You asked why it's taking so long to fix. The answer's technical. Don't apologize. Just try using small words for me. The can's bust open in the oven because she's set to cook saltuna, which isn't what we've got. Mr. Thompson? I think there's someone here to see you. Focus, Miss Holcomb. You and I are still talking. Let's start over. Walk me through the process. Show me where it's going awry. Well, sure. It's, mostly on account of what we're feeding into the mechanism. It puts food in cans. We have food, we have cans. Why won't it work like we need? She's expecting saltuna of a certain size. We're filling the cans with, well, not fish. Okay. Seems we've got a guest. Really now, Parvati, I do wish you'd spoken up. I do apologize. I was given no forewarning of your arrival, or I might have welcomed you at the gates myself. I'm Reed Thompson, Outpost Administrator. I cannot help but notice you are not in uniform. Yes, so it dawns on me. Seems I allowed my excitement to run away with my wits. Been a few seasons since we've had a visitor pass through. Only regulator we got is hooked up to the town transformer. Mr. Thompson ain't liable to be keen on dismantling it. I beg your pardon. I am most emphatically not keen on any such thing. I can't let you have our power regulator. But I happen to know of another one. And I happen to know exactly how you may retrieve it without frying yourself in the process. There's a power regulator in the old botanical lab. It's mostly abandoned, so all that power is being squandered. Go down to the geothermal plant. Reroute power from the botanical district over to us. Once their power's shut down, you can have their regulator and be along on your way. Okay.
I was not entirely sure how to tell you this. The botanical labs are not legally inhabited, but there are people who live there. Okay, jetzt geht wieder los. I am not trying to pull one over on you, friend. You were bound to run into them sooner or later. The people living in the botanical labs, they're deserters, former workers. I need them back at their posts. I need them to come home. My hope is that by cutting off their power, you will convince those deserters to come back to town. Before you go to the plant, I want you to stop by the botanical lab. Speak to their leader, Adelaide. Tell her the power's about to go, and that it's time her band of deserters came back to town. Adelaide's older than the other deserters. She's dignified, kindly. From what I understand, her camp looks to her for leadership. Okay. That reason was me. I asked too much and pushed too hard. But I am ready to make amends if they are willing to return to the fold. We belong to one community, the Spacer's Choice family. If we dissolve into factions, then we will all perish separately. Adelaide will understand that. My dad told me all about the plant. Taught me all he knew. I could come in useful. I mean, if that's all right with you, Mr. Thompson. Sir. I hesitate to part ways with Miss Holcomb, but I cannot deny that she is talented, and may prove useful to you. You will need an administrative passcode in order to enter the plant. I am trusting you with mine, and trusting Miss Holcomb to guide you if you'd like. Great! I got my wrenches and diagnosticators and hairpins and engine tape, so I'm all set. Well, I am glad to hear that. Best of luck to you, and thank you again for your help. It is a lot to ask of a stranger, I know. Oh, bester Freund. Okay, ich habe wieder eine Trophy. Ich habe einen Begleiter, das ist Charakter, die auf der Abenteuer beistehen und viele Arten helfen können. Begleiter geben Feuerschutz in Gefechten, ihre Fähigkeiten verbessern deine Fähigkeit, sie erhöhen deine Tragekapazität. Mit der Fertigkeit Inspiration kannst du spezielle Begleiter kampffähig freischalten. Erfahre mehr über deine Begleiter im Registerbegleiter. Weiter. Okay, Registerbegleiter. Wir gucken jetzt mal, was Pavi kann. So. Das Begleiterregister. Dieses Begleiterregister zeigt dir alles, was du über diese Begleiter wissen musst. Du kannst ihre Fähigkeiten, Werte, Statuseffekte und Ausrüstung einsehen. Wenn du die Ausrüstung eines vertauschen willst, wähl zuerst den auszuwechselnden Gegenstand und dann den kompatiblen Ersatz. Du kannst ihre Kampfverhalten bestimmen, indem du eine bevorzugte Waffe, Folge, die Distanz und Aggressivität wählst. Okay. So, was hat die denn? Sie hat eine leichte Pistole bluten und sie hat einen Hammer. Oh. Ach so, wenn ich jetzt den ausgewechselt haben möchte, könnte ich ihr den geben. Wegschleudern. Aus 28 Gewicht. Was haben wir denn da überhaupt für den Zustand? 100%? Okay. Ja, lassen wir das mal. Stufe 3. Ja, ich glaube, dass wenn wir jetzt R2 gehen, dann haben wir hier eine Ausrüstung. Also guck mal hier, da können wir ihr den Helm noch geben. Körperpanzer. Rüstung 7, die ist schon wieder besser ausgerüstet als ich. Okay. Jawohl, die hat auch einen Helm jetzt. Kosten ein Vorteilspunkt. Ach, guck mal, jetzt kann ich die auch bei denen investieren. Oder ich kann die nachher da weiter leveln. Entfernung, Fallen, Entfernung, Waffe gemischt, Modus aggressiv.
Okay, lassen wir die erstmal auf aggressiv überzeugen. Fertigkeiten, Überzeugung 20, Schlossknacken 30, Technik 4. Ah, guck mal, da steht das alles. Ja, perfekt. Ja, wie geil ist das denn? Das macht ja richtig Spaß, das Spiel. Warum habe ich das nie gespielt? Einstellungen verändern. Okay. Okay. Da bin ich voll mit zufrieden. Die läuft jetzt sehr wahrscheinlich die ganze Zeit hinter mir her, oder? So. Was haben wir vor? Wir müssen wieder nach unten. Okay, kommen wir wieder nach unten. Ist sie jetzt dabei? Ja, die ist dabei. Pavarotti. Was ist ein... Ah, guck mal, jetzt habe ich hier... Habe ich hier... Hey, mister, can we talk? Sorry. Let's talk when you're free. It's just... Mr. Thompson has his own view on matters, on account of it's his job and what all, but that's not the only side of the tale. Oh, he ain't a liar. He believes every word he says. It's just, he doesn't always get where other folk are talking from. To Mr. Thompson, a person's a gear. It does its job quiet-like. If it squeaks or stutters, it gets replaced. The deserters are decent folk. I knew some of them before they left. I don't know anybody well. I mostly listen to them talk, kept my head down. There was a boy named Thomas who used to follow me around, asking questions about the stuff I fixed. He was real sweet to me. Not any sort of dissident. Okay. Miss McDevitt? Oh, gosh, no. She was a real important person. A flavorist. Made all the food taste decent. She used to work up in the big office with Mr. Thompson. All I know is she left after her son died. It was a real big to-do. I could hear them both yelling clear from my own place. Can't say as I know. I wasn't there. The sound carried, but not the words. If Mr. Thompson ain't of a mind to tell you his own self, you'd best ask Miss McDevitt, if you can get out to her. Das ist auf jeden Fall interessant hier. Life's hard here. Especially for them that don't fit in so well. We're one big Spacer's Choice family, but every family's got the one the rest whisper about. Okay. Mr. Thompson's aiming to take away their power. They'll have no lights to see, nor heat to cook. They'll be at the mercy of marauders, or worse. I think you should talk to the town's vicar about it. Max, his name is. Thanks, mister. I just think when you gotta make a decision that'll hurt somebody, it's best to think on the right and wrong of it. That's what my dad used to say anyways. Okay, wir haben jetzt wieder mal eine Änderung. Also hier müssen wir auf jeden Fall in die Nebenaufgabe reingehen. Erstmal. Ich denke mal, wir machen jetzt hier erstmal den Nebenauftrag Geometriekraftwerk, oder? Okay, wir schauen uns das mal an. Also da müssten wir jetzt mal, wir müssen da eindringen. Also wir waren bei dem TikTok, wir haben ja den Zugang gekriegt.
muss ich jetzt da wieder zurück. Er sagt, ich soll raus. 400 Meter. 4000. Was ist das? 4000? Ne, 403. Was? Ich muss hier wieder um den ganzen Laden rumrennen, schätze ich mal. Und die Tante jetzt mit? Ah ne, wir müssen hier rüber. Okay. Halten. Ich weiß jetzt nicht, was die Symbole da unten bedeuten. Scheiße. Okay, verdammt, das war ein Fehler. Okay. Was sind denn das? Nicht mehr gewesen. Ich weiß gar nicht, ob ich die... Ja. Okay, das geht nicht gut. Wie kann ich nochmal? Okay, einen habe ich. Buddeln sich rein. Okay. Yeah, huh? That's on account of how I never met her. Boah, was das sein kann. I don't rightly know. She was in another division of the Spacer's Choice family. She worked in the Vale a few months, sorting the cannery computers. Her contract said any kids she had, expected or not, belonged to her office from the time of conception. So when I was born, I got sent here. Well, I don't know about normal. Dad said she worked under some kind of special contract. It's sensible. Dad just fixed machines. She did some kind of crazy math, high-level stuff. Better to raise me on his time than hers. Okay. Die war nicht so effektiv, aber
So, jetzt gucken wir nochmal, wo die Typen hier waren. Oh, die waren aber 10, ne? Oder? Habe ich die denn jetzt alle erwischt oder nur nicht? Achso, scheiße, jetzt habe ich schon wieder eins benutzt. Welche Waffe habe ich denn jetzt hier überhaupt? Und Feuer bluten. Okay. Die war bis jetzt noch die effektivste, meine ich. Aber irgendwas muss da ja hier gewesen sein. Oh Mann, das ist aber auch doof. Muss irgendwas in der Höhle gewesen sein, sonst hätten die das nicht so beschützt, oder? Oder meine ich das nur? Wir gehen trotzdem hier mal durch. Da finden wir ja hier ein Geheimnis. Oder? Das mussten wir hier auch ein Flussversteck entdecken. Da waren auf jeden Fall schon mal Minen. Okay, wir haben ein Versteck entdeckt, Leute. Das ist ja nicht. Das hier oben. Warum gibt es hier eine Treppe auch dann? Ah, guck mal. Mhm. Halskette. Okay. Aber wir müssen uns hier ein bisschen vorsichtig aufhalten. Ah, guck mal, hier sind diese Dietriche, die sind begehrt bei mir. Cheesecake. Einbruch, Schlossknacken, Kranken und Mord werden allgemein als illegale Aktivität angesehen. Wenn du die resultierenden kannst du vermeiden möchtest, sollst du währenddessen nicht gesehen werden. Was sagt sie? Oh, der Frauenausgang. Ich gehe natürlich den komplizierten Weg. Also durchaus gefährliche Wesen hier. Muss schon vorsichtig vorgehen, denke ich. So, jetzt müssen wir wechseln auf Schock. Denke ich. Roboterwächter. Das heißt, der ist uns schon mal nicht freundlich gesinnt im K1. Ja, wenn man hier kleine Arme. I always wanted to poke around in here. Frage ist, wie kommen wir hier rein? So, ja, wir haben einen Zugangscode.
Wo können wir den benutzen? Unexpected. Beginning security patrol. Ah, hier hinten ist ein Eingang. Search concluded. No dissidents found. Okay. Ah, wir gucken uns das hier erstmal alles an. Wir gehen hier erstmal aus. Gehen erstmal außen rum, gucken uns die Lage hier an. Hier scheinen schon mehrere draufgegangen zu sein in diesem Lager. Cool, ich finde immer mehr Sachen, ey. Ah, hier konnte man auch durch. Kann natürlich sein, dass uns hier was in den Rücken fällt. Wir müssen vorsichtig weiter. Wir haben auf jeden Fall den Eingang gefunden. Wir sind jetzt hinter diesem... Wir sind quasi einmal rumgegangen. Hier muss jetzt auch irgendwo noch eine Wache rumlaufen, denke ich. Da läuft sie. Wo müssen wir denn hin? 37 Meter. Jetzt erschießen. Noch hat sie uns nicht gesehen. Jetzt dreht die um. Scheint auch nur die eine hier zu sein. Zwei sind hier. Einer, der da vorne rumläuft, der kommt jetzt auch in diese Richtung. Und diese Wache geht wohin? Nicht in meine Richtung, bitte. Oh, da ist ein Fass. Wie geht jetzt die andere? Wissenschaftler? Ich kann jetzt hier keinen Verkaufsautomat benutzen. Unexpected noise identified. System. Searching for... Okay. Oh, eine Werkbank. Ich muss meine Dinger hier reparieren. Wie das aussieht. Hier gibt es eine Menge zu looten wieder. Aber ich weiß noch nicht, ob das alles so sinnig ist, was ich hier mache. Ich hätte das Ding abschießen müssen hier, dann wäre das sehr wahrscheinlich in die Luft geflogen.
Aber wir brauchen eine Werkbank. Meine Waffenanmeldung war gerade nicht so positiv, denke ich mal. Wo war denn dieser Verkaufsautomat? Da vorne. Aber ich kann ja nur kaufen und nicht verkaufen, schätze ich mal. Guck mal, was ich hier alles habe. Schrott verkaufen. Okay. Gut, wir sind jetzt auf jeden Fall bei der Robots drin. Aber ich brauche trotzdem eine Werkbank, glaube ich. Denke ich mal. So. Sprich mit voller Energie, sprich mit dem Weger, leite den Strom vom Kraftwerk um. Okay. Mr. Thompson said to talk with Miss McDevitt before doing anything here? Ja, ich will das ja. Ich will ja. Wollte ich ja nicht. Ich will ja was anderes hier erledigen. Oh, sweet. Wieder. Was ist denn meine Tante geblieben? Hinter mir oder was? Ich will den Strom noch nicht abstellen. Logikmodul, 9 Meter, da will ich hin. Wir müssen erstmal das Modul holen und dann gucken wir weiter. Dann gehen wir zu deinem Tante Dings da. Das wäre Sicherheitschef des Geometriewerkes. Okay. Chessing ist schon wieder, du dieser Dicke hat mich damals wie er an einem Roboter-Einheit rumgefuscht hat, also muss ich ihm wegen Beschädigung des Konzerneigentums nur, falls ich diese Notiz hier ein paar Tage später erneut lese, soll daran erinnert werden, dass ich ihn bereits bewarnt hatte. Er hatte schon immer ein wenig
Ohne Gedanken. Er hat sich mit einmal wirklich konfiziert. Ich verlasse es bis auf weiteres unter Plus. So. Ich fühle mich unwohl in meiner Haut. Wer schreibt das denn? Okay. Noch eine Roboter. Also, die Konzern tauscht alle Robotereinheiten. Wenn das so weitergeht, habe ich bald keine Leute mehr, denen ich als Chef der Werkssicherheit dienen kann. Nur eine kleine Armee von Robotereinheiten, die herumschwirren und ihre Waffen gezückt halten. Der Konzern meint, sie werden sicher. Sie sind programmiert, uns Menschen wie die ihren zu behandeln. Im Gegensatz zu uns Menschen werden die Robotereinheiten auch nie müde. Okay. Auftrag aktualisiert. Der Ernstfall ist eingetreten. Robotereinheiten sind durchgedreht. Habe mich hier eingeschlossen. Sammle gerade meine Wut. Werde versuchen, zum Kontrollraum zu springen. Kann es von da bereits alles lahmlegen. Werde diese Eintrag noch eine Rückkehr löschen. Zugriff auf automatische Nachricht. Größte Sicherheitschef. Diese automatische Nachricht wurde durch die Spacer Choice Arbeitssicherheit Notfallprotokolle eingeleitet. Abgeriegelter Modus wurde initialisiert. Es ist keine Übung, kein Handeln. Dein Handeln während der Abregelung wird in Quartiersberichte versucht. Okay. Okay, da ist was aufgegangen. Hier kann ich nichts öffnen. Mal wieder schwere Munition. Kommen wir hier rein, da müssen wir rein. 25 von 46. Also suchen wir weiter. Was ist denn aktualisiert worden? Da läuft ein Roboter rum, Tagebuch. Sorge, dass er da ein Terminal-Programm. Okay, das heißt, er hat sich hier eingeschlossen und wir müssen jetzt was anderes finden. Oh, es wird immer konfuser hier. Unten sind zwei, schätze ich, oder oben sind zwei? Unten sind zwei. Ja, hier unten oben ist vielleicht nicht wichtig. Versuchen wir mal hier oben ranzugehen, aber es scheint nicht zu funktionieren. Sperrt, wusste ich doch. Wir müssen unten rein. Komm, komm Schatz, wir müssen unten rein. Jetzt erst die 38 Meter da runterholen. Untergehen, damit wir da überhaupt was. So, können wir uns darum jetzt in Ruhe kümmern, dass wir unsere Fertigkeiten nach oben bringen, oder sollten wir erst den zweiten hier erledigen? Da muss ja noch einer sein hier irgendwo. Oh, da sind noch eine ganze Menge mehr. Gehen wir hier hinten rum. Mal, was hier noch so rumliegt. Oh, da ist einer. Guck mal. Wer ist das? Fabrikarbeiter, der sich hier unten aufwählt und es nicht geschafft hat, hier durchzukommen. Okay, man muss hier wirklich auch überall rumkrabbeln, ne? Junge, Junge! Ich habe natürlich immer Angst, dass ich hier irgendwo durchfalle. Da ist auch noch einer. Ist aber nichts drin. Da haben wir schon.
Frage ist. Erstmal. Das sind 2. Okay, haben wir geschafft. Haben wir gut gemacht, Schatz. Ist das ein Aufzug? Oder was ist das? So, wir müssen mal unsere Fertigkeitspunkte hier verdüdeln. Fernkampfwaffen. Handfeuerwaffen sind wichtig für mich. 2 Punkte auf die Hand von 8 Punkte. Dialog müssen wir auf jeden Fall auf 30 bringen. Schlossknacken ist auch wichtig. Habe ich jetzt festgestellt. Und wir haben sogar wieder einen Vorteilspunkt. Zurück. Anwenden. Annehmen. So, jetzt gehen wir auf den Vorteilspunkt. Und hier nehmen wir jetzt EP. Begleiter können dir nach einer Menge übers Töten beibringen. 50% EP von Begleitertötung. Was haben wir noch mit Begleitern? Du bist ja mitnehmen von Dingen angeht, vielleicht hättest du Lastenträger werden sollen. Anzeige wird deutlich, erhöhe maximale Tragekapazität und Verkaufsordnung haben mehr Munition. Okay. Okay, wir haben etwas. Ich nehme den jetzt erstmal. Ach, guck mal, du kannst sogar mehrere nehmen. Auch markiert. Ach so, okay. Anwenden. So, also wenn der jetzt jemanden platt macht, dann kriege ich dafür XP. Ja? Doch, ja. Gut. Wir brauchen dringend mal eine Werkbank oder sowas. Muss man eine Waffen reparieren. Untersuchung habe ich ausgemacht, Weltraummaschine ausgeliehen. Ich glaube, Band 3, du musst die Kugel irgendetwas lesen. Besten Dank, hier geht's. Mülleimer. Schwere Munition. Ich muss das mal durchgucken, was das ist. Für was wieder so ein Modul. Überbrückungskontakt. Okay. Werkstatt. Konzernleitung hat den Techniker-Team geschickt, um unsere Robotereinheiten komplett zu erarbeiten. Jede Drohne, jede Wache ein. Das steht mir hier eigentlich nicht zu, aber läuft da nicht gerade das gegen die Mission. Der Bude ist hier kostengünstig wie möglich zu managen. Für den Fall einer Überprüfung bin ich natürlich äußerst stolz, Teil der Space Choice Familie zu sein. Spacer Choice ist die Nummer 1 für günstiges Turn. Okay, alles klar. Hier geht es nur um Kommerz.
Mechaniker, aber ich habe gerade so eine Routine durch unserer Wacheinheit hinter mir, habe dabei ein paar seltsame Modifikationen in unserem Logikmodul festgestellt, konnte bisher noch keine komplette Analyse durchführen, deshalb weiß ich auch nicht, was genau modifiziert wurde. Ich weiß nur, dass diese Modifizierungen bei einem der neuen Upgrades aufgespielt wurden. Der Konzern hat vor einigen Wochen jede einzelne Robotereinheit im Kraftwerk komplett überarbeitet. Haben wir wohl extra eingestellten Techniker zu verdanken. Ich habe direkt einen Bericht abgeschickt, aber mein Vorgesetzter meint, ich sollte mich nicht weiter kümmern. Meinte nur, der Konzern wisse schon, was er tut. Hat mir aufgetragen, die Sache komplett zu vergessen. Habe auf die eigene Faust ein wenig rumgeschnüffelt, haben wir ein Logistikbuch Zeit. Ah, guck. Der hat sich eins besorgt. Gut. Dann wissen wir das auch. 52 Meter in diese Richtung und gleich in diese Richtung. Jetzt gehen wir wieder in die Hocke, weil wir wieder in gefährliche Links kriegen. Guck mal, hier ist auch noch eine Tür. Was ist hinter dieser Tür? Guck mal hier. Hier ist eine Toilette. Aber ich muss hier auch dringend. Praktischer Körperpanzer, was ist das? Okay, jetzt müsste ich hier etwas... Oh, da liegt nur noch einer. Hier mal um die Ecke gucken so. Also ich bin hier nicht zufrieden mit dem, so wie das hier läuft, Leute. Ich weiß nicht, ob das so sinnvoll war, dieses Ding zu knacken. Da war eine Toilette. Hast du gesehen? Ey, super modern alles, aber ein Plumpsklo, ne? Okay, sehr. Genau, sehr wahrscheinlich, oder? Get away! Get away! Get away? Schreit das? You're not real. You're not real. Wer sagt das? No, no, no. Just leave me alone. Wer sagt denn das? Go away, Phantom. Get away! Oh. Get away! You're not real. You're not real. Wird auf jeden Fall lauter. You're not real. You're not real. You're not real. You're not real. Ich weiß nicht, wo ich hin muss, Leute. Gibt es hier eine Karte? Auftrag. Aktiver Auftrag. Go away, Phantom. Also. No, no, no. Most people? But I'm the only one left. No. Remember your first rule, Higgins. No arguing with the phantoms. See? See, Higgins? This is why you must always boil your sprats before ingesting. Of course. Sprats are an excellent source for my daily recommended intake of mercury.
Chester D. Higgins. The D stands for definitely not insane. I use it as a reminder. Hard to say. By my reckoning, Higgins has been here somewhere between 2 weeks and forever. My recollection's a touch fuzzy these days. Minimal verworren. Oh, Higgins has been many things over the years. Sprat Wrangler, Saltuna critic, Aetherwave personality, chairman of the board, galactic defender, Sisty Pig tycoon. I've come a long way for someone who started off as a simple engineer right here in this plant. I specialized in automechanicals, drones, sentries, repaired them, maintained, upgraded, did it all from my old workroom just over in the next section. Look, I don't want to fall into any trouble with the mechanicals. If they wise up to our plans, they will come for us. With prodding irons. You know, you remind me of myself back when I was an intergalactic adventurer. I discovered a flaw. Their hostility levels were hardwired to maximum. There's no changing that, but you could rewrite their targeting protocol so they attack each other instead. Yes, that's exactly it. I see you're also versed in the noble art of mechanical engineering. There's a behavior control terminal in the other room. It should have options to change how the mechanicals act, including whom they shoot at. Oh, that reminds me. You'll need my passcode to access the behavior control terminal. Here, let me just write it down for you. Okay, du brauchst einen Pass, um Verhaltenskontrollterminal zuzulassen. Funny thing, I was working on a logic module just before the mayhem started. Security chief found me and confiscated the logic module. The tail. Definitely start with the tail. If you're feeling adventurous, the ears are a particular delicacy. Jimmy'd opened the vending machines. That lasted a good couple of months. Eventually, I had to resort to more unconventional means of filling my insides. Mechanicals lost their bolts. Opened fire on anything that moved. It was pandemonium. I was on cleaning duty at the time. My old boss had me scrubbing pipes when the killing started. So, as usual, I missed out. Okay. So, wir haben eine neue Option. Also wir müssen hier wohl wieder raus irgendwie, ne? Wir müssen wieder nach oben. Denke ich mal. Es war lag hier noch was rum, was wir mitnehmen konnten. Ja, hier ist nichts so. Wir müssen also wieder raus nach oben. Hier war ja auch nichts. Okay, das sind 80 Meter. Noch eine Etage höher, glaube ich. Ah, hier können wir hoch. War gar nicht so schlecht, die Idee hier. Wir müssen zu diesem Gerät, glaube ich. Da ist so. Ah, hier waren wir schon mal. Ne? Ja, das ist die Tür. Na hoch. Ja, hier waren auch noch welche.
Oh, hier ist aber viel los. 5, 6 Stück. Okay, das heißt, wir können jetzt wieder runter. Wir haben die Schlüsselkarte. Verhalten anpassen. Neuen Modus wählen. Neues Ziel wählen. Neuen Modus wählen. Fehler. Roboter in dieser Eindringzielen ausschließlich auf Eindringlinge. Jegliche Anpassung. Eindringlinge definieren. Okay. Na guck, die bringen sich gegenseitig um. Das ist nicht cool, da bleibt am Ende nur einer über. Ah, gut gemacht. Jetzt gehen wir runter zu der Tür. Hier war doch die Tür, ne? Was hier drin? Nee. Wo war die Tür? Hier vorne. Ganz hier vorne? Nein. So. Hier war die Tür. Genau, hier war die Tür. Da hat sich doch gelohnt, die Nummer, oder? Modul. Ja, und nun? Ja, dann sind wir fertig, oder? Gucken aufs Tagebuch. Kehre zu Ludwig zurück, kehre zum Landeplatz bei Ludwig das Logikmodul. Dann haben wir diese Sache hier fertig. Okay. Das machen wir jetzt auch, bevor wir hier irgendwie weitermachen. Weil wir haben hier ja versprochen, dass wir vorher irgendwie versprochen, dass wir vorher das abgeben. Ich finde das Spiel geil, ne? Macht Spaß. Auch wenn jetzt die ganzen Dialoge auf Englisch sind. Aber es macht einen Heidenspaß, die Rätsel und dieser Story zu folgen. Also muss ich sagen, guck mal, jetzt sind wir schon wieder fast 2 Stunden im Land. Also ich bin zufrieden mit der Nummer. So, das heißt, wir können jetzt wieder zurückrennen. Frage ist ja, kann man nicht schnell reisen hier? Region, aktiver Stirb-Roboter, Auftrag. Okay. Schnellreise. Kannst in der Nähe des Gegners nicht schnell reisen? Wieso? System. Security, but system.
Okay. Schnellreise geht auf jeden Fall, aber da ist noch einer irgendwo. Oder? Eine Werkbank. Guck mal. Ach, Entschuldigung. Annehmen. Okay, Schnellreise geht auch. Wunderbar, da brauchen wir nicht die ganze Zeit da rumkrabbeln, obwohl das natürlich dann meistens gibt es nicht so viele EPs, wenn man nicht überall hinläuft und alles erkundet. Aber nichtsdestotrotz müssen wir jetzt mal ein bisschen eine Abkürzung nehmen, damit das hier mal weitergeht. Weil wir müssen zu Ludwig. Also Ludwig braucht die Informationen von uns. Da ist Ludwig, kommt uns auch schon entgegen. Bring us honor, soldier. Bang up work, soldier. You're a credit to your uniform. Oh, well, that reminds me. Gotta look into getting us a uniform. So this is it, then. The key to humanity's victory over the mechanical hordes. I would reward you with the gratitude of the resistance, but I'm guessing you want something tactile. So here's a couple bits for your trouble, and a little something to remember me by. Rockstab, Bitmodul, 500. When I was little, we'd get freighters in every Sunday noon. Now they only come but once a month. I love the wind here. Ja, so, das heißt, jetzt haben wir die Aufgabe, voller Energie. Optional, sprich mit Viktor. Kann ich das ankreuzen? So, GOV-Bild. Optional, sprich mit Vika. Okay. Ja, aber ich musste das machen. Spreche jetzt mit dem Vika. Ja. Natürlich, ich wollte ja erst den einen Auftrag erledigen, ne? Noch habe ich den Strom ja nicht umgeleitet. Oder? That's for everything, every class. Nicht schlecht. Kann sich dran festspielen an dem Ding, ne? Auf jeden. Jetzt mit der Waffe, Leute. So. Nur muss hier ein VK sein. Das ist die Kirche bestimmt. Ich bin in der letzten Ecke, hier ist die Kirche. Sieht aus wie eine Kirche. Alles sieht aber aus wie so eine Kirche. Hier große Fenster. Für irgendwann muss ich da doch reinkommen, oder? Ah, hier. Guck mal, Kathedrale. I've always felt weird in here. It's too clean. Okay. And Ms. Holcomb as well. How rare to see you out. And with a complete stranger. Curious. Just tagging along, Vicar DeSoto. Don't mind me. I so rarely get new people to talk to. Name your poison, anything at all. Spiritual counseling, this season's tossball predictions, the quickest way out of town.
But what? I thought you would talk to him. You wanted to speak to me, Ms. Holcomb? Every time I've tried to engage you in conversation, you look at the floor, answer in single words, and slink away. I can't imagine what would be so grave as to drive her to my mission. What has Mr. Thompson asked you to do? Depriving them of safety from the marauders and wildlife. I can see why that troubles you. Miss Holcomb has a soft heart. Always has, if you believe the talk. They rejected the order of society and live beyond the walls so thoughtfully provided by our Spacer's Choice patrons. Does that strike you as a responsible life choice? Assuming your goal is to save as many as possible, then you should bring everyone together. Send the power to Edgewater and convince the deserters to return to the fold. Okay, also angenommen, dein Ziel ist es, so viele Menschen wie möglich zu retten, dann solltest du alle zusammenbringen. Leite den Strom nach Edgewater um und überzeuge die Deserteure zur Rückkehr in unsere Mitte. Not if things are left to stand as they are. If you don't mind a bit of unsolicited advice, be cautious on your way to the geothermal plant. It is not as safe as you might assume. One of the reasons I transferred here was to fulfill my duty in hunting down banned heretical texts. I happen to know such a book is, as we speak, tainting a collector's library in Emerald Vale. However, the collector's residence lies outside the town's walls. My retrieval efforts have been thwarted by marauders who have overrun the property. Should you fare better than me, I'd pay a handsome sum for the book. I just want to keep the writing out of layman's hands. It wouldn't do for such information to fall into public consumption. Okay. It's a handwritten journal. A faded blue cover with the name M. Bakonu handwritten in the lower corner. I'll mark where I saw it on your map. Assuming you're serious? It is not only a beautiful relic of a bygone time, it's also the thoughts of an early thinker on the nature of man's place in the cosmos. Okay. Not many in this colony could understand its true value, should they ever read it. Wonderful. This is fantastic. Well worth all the sacrifices I... Wait. What the fuck is this? Is this French? I can't fucking read French. It's a law-forsaken joke is what it is. French. Ha! I was so high and mighty, preaching to the yokels about following the plan, while fighting it at every turn. There is little more important than such a precious, rare text. I've spent my life searching for the keys to unlocking the secrets of the universal equation that underlies the plan. I had hoped this book held some of those answers. I became so desperate, I even got myself assigned to this plague-ridden backwater to find the damn thing. All the time and suffering I've spent. Wasted. Wasted. Please. As if my life should have no greater meaning than proselytizing to a bunch of feeble-minded wretches.
Nothing could be more excruciating than discussing the true nature of reality with people who have no interest beyond their next Aetherwave program. But that's neither here nor there. What I need to do now is to find a translator, obviously. But to do that, I'll first need to secure transport. You have a ship. Perhaps I could make myself of use to your crew. Certainly. I already gave you most of my money, but I can offer you free spiritual counseling, and I'd be happy to watch your back. I'm pretty handy with a tossball stick, or any blunt instrument, really. I'm also a passable gun hand, if it comes to that. I can usually talk my way out of conflict, though. Oh, I'm fairly competent at hacking computers as well. Okay, wir können uns wieder weiterentwickeln. Where are we headed? You mean about the mission being too clean? I know, but Vicker says the universe is a machine, that it runs by law. Real machines have gunked up oil, scratches, and worn bits. You can tell they've seen handling, been used by folk. The machine Vicker sees is one ain't never been run. It's not for people to live in. It's something on a museum shelf, under glass. Fixing the universe is a job for somebody way better than the likes of me. Okay. Das haben wir jetzt erledigt. Jetzt müssen wir mal gucken, was wir weitermachen müssen. Erstmal müssen wir uns wieder eben hatte ich etwas, was ich nicht erreichen konnte. Wissenschaft. Das ist auf jeden Fall genial, das Ding. Technik brauchen wir auch. Das ist sehr schwer immer alles. Mhm. So, wir sind kurz davor, weiterzumachen. Hier hätten wir noch ein bisschen Technik machen müssen. So, und jetzt gucken wir mal, was wir mit der noch veranstalten. Ach, die hat für uns Sachen mitgenommen, okay.
Technikfähigkeiten werden erhöht. Ah, das ist nicht unwichtig, oder? Aber wir machen die erstmal ein bisschen gesünder. Okay. Das haben wir jetzt erstmal gemacht. Wie ging das denn nochmal mit dieser Zeitschleife? Wie war das denn? Das weiß ich gar nicht mehr. So, was müssen wir jetzt machen? Wir müssen jetzt mal ins Tagebuch schauen und uns anschauen, was wir zu tun haben. Nebenauftrag ist erledigt. Leite den Strom vom Dings ab. Bleibt in einer Verbindung, benötigt deine Hilfe, um immer wieder auf geregelte Bahn zu bringen. Aber du musst dich zuerst um den Transport kümmern. Ich habe keine andere Möglichkeit mehr, ne? Berge die Arzneimittel. Sollten wir auch noch machen. Ich habe hier keine andere Chance. Wird sie das garantiert verärgern? Was ist das denn für ein Auftrag? Wie kann ich die warnen? Jetzt nicht mehr, oder? Error on Monarch. Okay, das ist ein bisschen plakat wie von Fallout. Ich habe die nicht gemeint, ich hätte vorher mit der reden sollen, aber ich wusste nicht, dass das mit dem einen Auftrag zusammenhängt, wenn ich dachte, ich könnte den einen Auftrag machen. Und habe die dann nicht gewarnt. Jetzt muss ich nur mal gucken, kann ich die nicht doch warnen? Habe ich nicht doch die Möglichkeit? Nicht hin? Karte? Rechts zoomen. Okay, dann machen wir wieder eine Schnellreise. Wir gucken uns das nochmal an. Der sagte auch, wir können die überzeugen noch. Plasma-Cutter. So was will ich auch haben. Finde ich gut. So. Hier war ja mal eine. Dann sind jetzt hier schon wieder Leute, ey. Was ist das? Sind die jetzt schon wieder hier alle? Respawned oder? Kann ja hier ein bisschen Schrott verkaufen vielleicht. So, was haben wir denn? Vorgeschriebenes Brett. Okay, und erstmal Schrott verkaufen.
So, das ist das, was ich kaufen kann. Verkaufen. Guck mal hier, die kann ich auch verkaufen. Guck mal hier. Boah, was habe ich denn hier alles? Boah. Ich muss mal gucken, was ich hier überhaupt habe an Rüstung. Also jetzt habe ich hier an eine Rüstung 3. L3 vergleichen. Mit 4 taktischer plus 5. Vertarnungsfähigkeit. Technikfertigkeit plus 5, das ist besser. Rüstung 9. Fertigkeit, Tech-Fertigkeit plus 5. Mittelmodifikation keine. Diese Anzahl wurde für Personen in Curry-Kapseln konzentriert, gehört zu den Standardausrüstungen. Dann nehme ich doch den hier. Und dann diese Dinger kann ich doch auch verkaufen, oder? Nein, will ich nicht. Ich will verkaufen. So, also wollte ich jetzt verkaufen. Hier diese. Ach so. Okay, Rüstungen. Rüstungen. Weiß ich nicht, wenn was kaputt geht. Will ich das als Schrott markieren? Halten? Das ist Arznei, das sind Module. Waffenteile. Das sind Schrottteile. Okay, das sind Bananen oder sonst eher Bananenbüsche. Rüstungsteile, Waffen. Oh, ich habe hier ein leichtes Maschinengewehr. Schaden pro Sekunde 320. Schwere Waffe, Schaden 19. Magazingröße leicht, Taumeln. Magazin 2. Wo sehe ich denn, wie viel Munition ich dafür habe? Tripklinge. Das Ding brauche ich sehr wahrscheinlich auch nie. Stufe 1. Stufe 1. Stufe 5. Stufe 3. 3. Schwere Munition. Ah, das ist schwere Munition. 176 Schuss. Ist ja ja nichts für diese Waffe. Stufe 7. Oh, guck mal, das kann ich glaube ich nicht benutzen. Oder? Keine Ahnung. Okay, jetzt habe ich erstmal, bin ich wieder ein bisschen leichter, denke ich. Okay, Schutzschutz. Kann eigentlich auch weg, ne? Fertig. Machen wir auch weg. So. So, wir gehen jetzt mal hier rein und gucken, ob wir jetzt wirklich hier nochmal mit der Dings... Ja, hier können wir bestimmt nicht mit der reden. Jetzt werden wir einfach den Strom umleiten, denke ich. Hier könnte dein Ladebildschirm stehen. Geil, hier könnte ihre Werbung stehen. So, wir dürften ja hier keine Hauptsatzlast mehr haben, ne?
Erstmal gucken, ob wir hier noch was rumstehen haben, hier in irgendwelchen Ecken. Ja, dass man hier keine Taschenlampe hat, oder? Volle Energie. Strom umleiten. Anfrage wird bearbeitet. Für Stromumleitung für manuelle Eingabe. Bitte aktivieren Sie 3 Stromfallschalter. Okay, wir müssen 3 Stromfallschalter aktivieren. Das wir müssen jetzt das erfahren, dass es sowohl in der Konservenregion als auch im Laboratorium irgendwo in der Region Energie gibt, die jedoch nicht entfernt wird können, solange sie unter Strom stehen. Begib dich zum Geometriekraft und schalte den Strom einer der Regionen ab. Analyse des Hauptkontrollterminals des Kraftwerks hat gezeigt, dass du 3 Schalter innerhalb des Kraftwerks umlegen musst, bevor der Strom umgeleitet werden kann. Wer hat dich gebeten, eine Nachricht an Frau namens Fürn zu überbringen, bevor du ins Geometriekraftwerk gehst? So, du bist ins Geometriekraftwerk ohne Feuerwehr. Wenn du den Strom nach Elbe umleitest, ohne sie vorher zu warnen, wird sie garantiert verärgert. Laut Hauptkontrollterminal des Kraftwerks müssen zuerst 3 Schalter aktivieren, bevor der Strom umgeleitet wird. Kodex. Okay, ich kann das nicht reparieren, glaube ich, weil ich... 3 switches. That'll be easy enough. Was ist das? Something you need? So, wo müssen wir denn hin? 3 Dinger müssen wir umlegen. Also wir müssen hier irgendwo hin. Ist denn hier drin oder draußen? Scheint hier unten wieder zu sein. Das ist einer davon. 2 more. What'll happen to Miss McDevitt's folk if we send power to the Vale? Something you need? Ja, aber wie kann ich die warnen? Ich muss nochmal auf die Karte gucken. Ich muss die irgendwie warnen. Schalter 1, Schalter 2. Ich weiß nicht, wie ich die warnen soll. Ist hier noch irgendwas, was ich übersehen habe? Ich weiß nicht, wo ich die warnen soll. Mädchen, helf mir doch mal. Great work. So.
Ach, jetzt habe ich die eine Waffe durch die andere ersetzt, ne? Warum ist das jetzt weg? Ja, 80, 100. Okay. Okay, alles klar. Dann fällt das da raus, wenn man das nicht mehr reparieren kann. Alt in bed. Das ist der letzte Roboter noch. Mind the steam. You're liable to get scalded. Performing. Incoming! You took one down! Ah. Super. Jetzt, wo ich durch bin. Boah. Das sowas liebe ich ja, ne? Schön. Hätte ich hier durchgehen können, anstatt hier durch. Ey, genau so ein Vollposten, ne? Ah, ich muss da hoch. Schauen wir mal hier hoch. Where'd they go? So. Und noch eine. Hm. Ja, habe ich aber nicht gemacht. Ich weiß nicht, wo ich die finden soll jetzt noch. Alt. Incoming! Was? Deiner Arbeit können deinem Charakter Dinge passieren, wegen denen ihm eine Schwäche angeboten wird. Du kannst Schwäche ablehnen, wenn du sie annimmst, erhältst du dafür einen Vorteil.
Vorteilspunkt ist besser. So, wo müssen wir hin? Da oben müssen wir hin. Aber jetzt gehen wir erstmal hier gucken. Hier liegt nämlich auch noch einer. Guck. Als ob ich das geahnt hätte. Ne? Weil immer diese Ecken sind hier so richtig wichtig. So, ich glaube, von hier aus sind wir gekommen und da müssen wir hoch. Egal, wir werden das Ding jetzt hinlegen. Gefällt mir gar nicht, was ich hier mache, aber was soll ich denn machen? Jetzt gefällt mir gar nicht, was ich mache, aber was soll ich machen? Okay, wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Da oben müssen wir hin. Tja, ich leite jetzt den Strom um. Once we do this, there's no going back. Yeah, huh? Ja, wir tun das und gehen still oder Hey, zurück. listen. Sorry, I know you're in a hurry. I know you want your power regulator and all. I just feel like we should go talk to Adelaide. If we're gonna kill her power, least we could do is give her people a fair warning. Oh, well, thanks. I mean, you're welcome. But I mean, I appreciate you hearing me out. Ja, aber wo reden wir mit der? Wo finden wir die? Ich weiß nicht, wo ich die finden soll. Reicht er mir auch nicht an irgendwie. Lass mal hier rauskommen. So, als Karte.
wie komme ich jetzt aus dieser Zwickmühle wieder raus? Wo sind die denn nochmal? Die waren doch in dieser Botanik-Dings, ne? Hier war der Eingang. Ich muss irgendwie da noch eine Lösung finden, dieses Bio-Dings da zu finden. Anders geht's ja gar nicht, oder? Hier noch ein Eingang. Ja, ich weiß es jetzt nicht so genau, wie ich. Gucken wir nochmal auf die Karte. Das. Mhm. Ja, sorry. Ja, ich weiß nicht, wie ich da hinkomme oder wie ich das ändern kann. Also müssen wir jetzt mal gucken, ob wir hier nicht noch eine Alternative finden, um die. Ich weiß nicht, wo das Biowerk ist. Müsste ich vielleicht finden, irgendwo hier. Aber ich wüsste nicht, wo. Wieder wegfahren. Was ist das hier? Ja, das ist das hier. Mhm. Waffenschale sind immer gut, noch ein Dietrich, auch gut.
Ich weiß nicht genau, wo ich hier bin, aber wir müssen mal gucken. Ja, nicht schaden, wenn wir hier uns mal umgucken. Vielleicht finden wir die ja andere ja noch. Ach, schlafen kann ich auch. Okay, versuche ich das mal. Habe ich gemacht. Albtraum alleine, ey. Das ist schon ein Albtraum hier. Ja, ist dunkel geworden hier. So, dann wollen wir die eine Tür da vorne nochmal aufbrechen, die rot war. Wo war die denn? Hier? Ja. Oder eben eine Tür, wo ich nicht rein darf. Der ist weg. Wieder weg, ja. Ich weiß aber jetzt auch nicht, wo ich hier bin. Achso, hier war die Tür. Mhm. Nicely done. Angesenktes Teil. Nachdem ich ein paar Tage lang die Teile der Industriesektor geschmuggelt habe, habe ich jetzt, glaube ich, alles zusammen für meine fliegende Todesmaschine. Bei näheren Betrachtung bin ich mir nicht ganz sicher, aber beide Komponenten zusammenpassen. Ich glaube aber auch nicht, dass der Vorstand seine Robotereinheiten mit sonderanfertigen Teilen baut, oder? Damit die Robotereinheiten effizient sind, müssen doch alle modular sein. Ich bastle ein wenig mit den Dingern herum und schaue dann, was ich zusammenbekomme. Nach ein paar Stunden Experiment bin ich mit dem Schritt bei, bin ich einen Schritt weiter, aber ein exaktes ist das noch nicht so richtig. Zum Beispiel stimmt ja irgendwas mit den Speicherprozessen nicht, okay? Mhm. Labor. Das mal Gewehr. Das wäre auch nicht so schlecht. Ne? Okay, hier waren wir jetzt drin. Alles gut, denke ich. Und die Notizen noch mitnehmen? Nee. Damit sonst noch was machen? Okay. Wo bin ich denn jetzt hier überhaupt gelandet, Karte? Ah, ich bin hier in dem Gebäude. Fußversteck. Was war denn im Fußversteck? Ich gehe jetzt mal in die Richtung. Ich werde das jetzt mal abgrasen hier. Vielleicht finde ich die ja doch noch durch Zufall. Ah, da ist das Botanical Lab. Da waren die, glaube ich. Move along, stranger. We don't want any trouble. Chris. Okay, vielleicht ist das richtig hier. I don't know you. Whatever you're looking for, it ain't here. Move along. Answers, huh? You must be one of those philosophicals. Already got ourselves one of those. Yeah, that's us. And you can tell Thompson we're doing just fine by ourselves.
If you're gonna start wandering around my camp, know that I got my sights on you. Over in the hothouse, tending crop. Ah, Gott sei Dank, ich hab Enough with the gefunden. questions. No offense, but I've got a lot on my mind. Well, look at you, buzzing around the aether with your very own ship. Rest of us gotta make do with the ground at our feet. No, I'm sorry. That was unworthy of me. Lady named Zoe went missing some nights ago. Just up and vanished without a trace. Now I'm pacing around wondering if marauders got to her. It's not like Zoe to go wandering. Figured she might be out scavenging, but that ain't exactly her talent. Can't imagine where she's gone. Vale's a wide place. She could be anywhere. Appreciate it. Honest. I'll tell you what I can. Well, enough to know we never got on. Zoe and Stefan were close. If anybody knows the workings of her mind, he does. She was lazy and thoughtless, but she's still one of our own. Could be. Dangers aplenty out there. No telling why marauders would steal somebody like Zoe. Got no useful skill as far as I could tell. Marauder gang just moved into the districts a little ways east. Their numbers are growing. Gotta come from somewhere. Vex me. If she told anybody, they ain't telling me. I'd check her room, but I got yelled at for snooping once already. Little ways ago. She was always obsessing over her serial dramas. Wanted to see what the fuss was about. What is it? Okay. Also, endlich haben wir es geschafft. Wir haben so gefunden. Die ist hier irgendwo im Gewächshaus. Jetzt machen wir erstmal die Waffe weg. Jetzt gucken wir auf die Karte. Schnellkarte Botanik. Da haben wir den aktiven Auftrag. Den könnten wir eigentlich jetzt mal wieder wegmachen, weil wir wollen ja... Wir wollen ja... Wir wollen ja gucken, wo die andere Tante ist. Im Gewächshaus ist sie. Wer ist das? Wer bist du? Bist du so? Und Gas, ja? Da ist das Haus. Wo ist das Gewächshaus? Ich muss die andere erstmal finden. Das scheint das Gewächshaus zu sein. Da ist sie. So, die müssen wir warten. Ade. If you're hungry, there's meat turning on the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever your troubles with Edgewater, leave them at the gates and be welcomed here. Any questions, dear? I have been called that, among other things. Green Thumb, grandmother, the strange old lady who keeps flowers. But yes, Adelaide will do just fine. Excuse me, Miss McDevitt? Sorry, it's just... You got such pretty trees in here.
Why, thank you. You're Robert's girl, aren't you? I remember when you were but a sprout. Thomas speaks of you often. Are you staying long? You should try some of my tobaccorn tea. I brew it in an old spittoon, but it's been cleaned. A home for anyone who's ever turned their backs on Edgewater. A home for those of us with nowhere left to go and nothing to lose. Okay. So, like the spores of the puffball, cast on the wind and alighting on fresh soil, we put down new roots. It is an unpleasant story, dear. But the short of it is that sometimes one wakes up and realizes the place that was once her home for much of her life has changed. The home in which we spent our lives has left us behind, and so we must move on. And that is as much as I will say on the subject. Reed Thompson, you here on behalf of that cold-eyed reptile? Let's hear it. What's Reed's idea of peace, then? Make amends. Spare me. Only thing Reed knows how to make is a mess. Like everything else that comes out of Edgewater, that peace offering is canned. I and my own are living just fine out here by ourselves. He would do such a thing. The question is, why would you agree to his plans? Cannery's got a regulator. You want ship parts, you ought to rip them out of the cannery's guts and leave us be. If you're going down to the plant, you should divert power away from Edgewater and toward our end of the grid. Think about it. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that odious cannery. Seems the sort of thing a hero would do. Oh, das gibt immer mehr Konflikte. You've seen that miserable excuse for a town with your own lamps. Hollowed-out workers laboring their lives away at the cannery, living off whatever scrap Spacer's choice throws them. You know that's true, don't you, Ms. Holcomb? Your father died of overwork. His heart gave out. He was tired all the time, sure, but he was old, ma'am, and he raised me all by his lonesome. Look what they did to this child. Lost her family to the company, and still she defends them. Life in Edgewater grinds to a halt. The cannery shuts down, workers desert in droves, and our own little camp grows and thrives. You bring power to Reed's town and you'll be killing us. Reed knows it. He's counting on it. I trust you will listen to your conscience. Yeah, huh? Gut, wir haben natürlich jetzt wieder mal... Boah, das ist so geil, das Spiel, ne? Warum habe ich das nie gespielt? So, okay. Also,
soll die Energie umleiten von Edward hier hin. Also soll ich praktisch... Ah, das ist so kompliziert. Vor allem, er bietet mir ja nicht mehr die Option an. Ich habe da mit der vorher gesprochen. So, du hast erfahren, dass es sowohl in der Konservenhandel war, als auch im Botaniklabor irgendwo in der Region Regierung gibt. Sie jedoch nicht entfernt werden können, solange sie noch unter Strom stehen. Begib dich zum Geometrie und den Strom einer der genannten Regionen ab. Ja. Also muss ich die Konservenfabrik ablösen. Okay. Okay, da steht das ja eindeutig. Ich könnte mich aber jetzt erstmal um die Seeleverwandten kümmern, damit ich weiter... Rede mal mit denen. That's Thomas. He used to follow me around before he left the cannery. Okay. Keep your wits about you, friend. If you're hungry, Stefan's got supplies. If you're hungry, Stefan's got supplies. Wie sehe ich denn, ob ich hungrig bin? Jetzt gibt alles irgendwelche Punkte, ne? Ja, Leute, aber ich muss jetzt aufhören. Wir sind jetzt fast 3 Stunden dabei. Ich fand's geil. Das hat, wer nicht geguckt hat, hat wirklich was verpasst. Weil die war richtig gut. Die Geschichte, das ist so ein gutes Spiel, ne? Okay. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit, sage ciao und danke. Auch wenn ich hier gar nichts gelesen habe, aber trotzdem sage ich das mal. Tschüss.